Auf geht's bei Fire Emblem Fates, Offenbarung mit Paar Nummer 92 und bald schon Kapitel 26, das irgendwie den Titel trägt Vallas König. Hä? Sind wir schon so weit? Dass wir bereits auf einen Ankurs treffen? Könnte zumindest mal interessant werden. So, wir gewohnt natürlich erstmal hier alles ein bisschen einsammeln, dann noch Gespräche führen. Wie könnte es anders sein? Hallo? Ah, jetzt. Und so weiter und so fort. Ja, danke, Mann. Kein Problem. Und das Parrys Lanze, die man sowieso meistens nicht gebrauchen kann. Sprich, meistens die Waffen, die irgendwie nach jemandem benannt sind, sind irgendwie nicht so richtig das Gelbe vom Ei. Ein paar frische Beeren. Multivitamin-Dosis. Bonusdosis. Egal. Ja, ein paar Gespräche noch. Ich denke, vor allem sind da zwei wichtig. Vor allem die zwei zwischen Königskindern, damit ja, Rang S erreichen und so. Und daher wir unsere Zuchtproduktion weiter vorantreiben können, wa? Ich weiß, es klingt doof, ist aber so. Michael mit Hinoka. So oft ich kann. Mutter, was sogar Mutter. Wie hast du reagiert? Obwohl, mal ganz ehrlich, Leute, wenn man es mal so überlegt, Kapitel 26, Vallas König, wenn man so. Ja, ich meine, es ist ja doch so, dass alle drei Wege sind ja von der Einzelkapitel gleich aufgebaut. Sprich, hat immer 27 Kapitel plus ein großes Finale. So. Es ist natürlich schon vorhersehbar, dass Anankos ja im Prinzip wohl bei Kapitel 27 auftaucht. Und im finalen Kapitel vielleicht noch mit Garen in einer Drachenform, vielleicht Anankos selbst in einer Drachenform, keine Ahnung. Also, wenn Garen so eine Form hat, wird Anankos es sicher auch haben. Oder irgendwie was ganz anderes und so. Also, ja. Ist halt die Frage, wer können noch bei Kapitel 26 dazukommen. Wir wissen ja insofern nur, dass noch nicht geklärt ist, wer von unserer Truppe der Verräter sein soll. Bisher heißt ihm noch, einer von uns muss ein Verräter sein, Punkt. Ja, schön, aber es ist eben noch nicht klar, wer es sein soll. Ich habe zwar bereits öfters erwähnt, eine Vermutung, wer es ist. Aber es passt nicht vom Titel nicht ganz, oder? Ich meine, Vallas König, wieso soll sich da der Verräter entpuppen? Und das ist eher Vallas König, wäre auch Quatsch, nee, Vallas König muss ein Anankos sein. Geht doch gar nicht anders. Oder vielleicht doch? Wir werden es bald erfahren. So, ich lese gerade noch, by the way, ein bisschen mit, was die da so quatschen. So gesehen aber eigentlich nichts Besonderes. So, Camilla mit Ryoma, es wird Zeit für Rang S. Camilla hat im Moment Zeit. Natürlich, Ryoma. Es liegt doch wohl sehr daran, regelmäßig mit mir zu reden, Ihr geht doch wirklich Mühe, zum Wohle von Mike und unserer Königreiche. Ja, nun, kann sehr stur sein, wenn ich mir das in den Kopf gesetzt habe. Aber das ist noch etwas anderes. Ah ja, fangt ja an, unser kleines Gespräch zu genießen, Stimmt das nicht? Ich habe Gefühle. Oho, der große Krieger Ryoma hat Gefühle. Entschuldigt, das ist unhöflich. Zu Beginn waren meine Beweggründe klar. Ich tat meinen Teil für Michael. Aber eure weiblichen Reize haben mich auf den Verstand gebracht, Prinzessin Camilla. Vor allem die beiden großen Argumente da direkt vor euch. Oh, nicht doch, ihr schmeichelt mich aber sehr. Aber es ist mehr als nur eure Schönheit. Ich sehe, wie ihr nett zu anderen seid. Das habe ich aber irgendwie auch anders in Erinnerung, von wegen, ah, mein kleiner süßer Bruder, ja, ich glaube, ich muss dich töten. Und ich für dich kämpfen will und nicht für Michael. Was? Jetzt geht er wieder fremd oder was? Nee, Quatsch. Heirate mich. Heirate mich und lass unser beiden Königreich vereinen. Urium, ich weiß nicht. Dann Holbrig, zu akzeptieren, überbringen. Du bist todernst, du bist immer ernst, ich hätte es wissen sollen. Aber das ist nichts Schlechtes, oder? Ich nehme den Antrag an. Dann kann man schon Momente haben, aber nein. Meine Königreiche, handeln dürfen, schwöre vollkommen und unsterblich Hingabe, ebenso wie ein Kuss mit dem Dummkopf. Also, wir haben noch nie ein Paar gesehen, das, sorry, aber Rio und Camilla passt, wie ich finde, überhaupt nicht zusammen. Selten sowas Unpassendes gesehen wie die beiden. Aber egal.
Ich wollte alle Königskinder in die vermählen miteinander und das haben wir jetzt gleich auch geschafft. Des Kriegers, ja, ja, wir sind des Kriegers. Ich habe Besorgnis, aber lass niemand anderen deinen Zweifel erkennen. Du musst stark sein. Für Oshido und für Noah jetzt auch. Was sagst du? Auf der Seite liegen, ein paar DLCs zocken. An den Strand gehen. Ein bisschen Parfüm, wir haben sogar einen richtigen Partner. Ryoma. Ernst, oder? Jetzt so weit gegangen. Ja, ja. Wir sind es eigentlich noch. 1, 2. Ja, sind noch 3 Gespräche, okay. So. Nächster Rang S. Hallo Prinz Hender, ist alles in Ordnung? Ich wollte mich dringend sprechen. Verzeiht, aber ich habe bis heute Morgen nicht bemerkt, welcher Tag heute ist. Was meint damit? Ist das ein besonderer Tag? Der nordische Glaube besagt, dass Paare in diesem Tag zusammen speisen, dass die Verbindung durch das gemeinsame Mahl gestärkt wird. I don't understand this. Ich auch nicht ganz. Verzeiht, ich werde es genauer erklären. Nach dem letzten Abendessen hatte ich vor, weitere für die Adligen zu planen. Ich dachte, dadurch bringen wir unsere beiden Länder näher zusammen. Aber ich erkannte auch, dass er besonders euch näher lernen will. Prinz Hender, deutet ihr etwa an, habt ihr Gefühle für mich? Ja, Hinoka, so ist es. Es wird schwer, mich selbst für Wumpa zu zeigen. Ihr fühlt euch für Wumpa, aber ihr seid nicht in Gefahr, Prinz Hender. Schon seit geraumer Zeit hege ich Gefühle für euch. Noch bevor ihr dieses Essen plantet, was ihr nicht zugeben wollt. Wieder lernen, was ist so offensichtlich. Du musst gar nichts fürchten. Also steckt heute unsere Bindung. Ja. Einen passenden Ort finden. Was wird ich empfinden? Folge mir. Ich ließ bereits ein besonderes Mahl für uns zubereiten. Ich kann jetzt kaum erwarten. Hä? Wo ist der Heiratsantrag? Ja, ich weiß, Liebe geht durch Magen, aber das ist jetzt ein bisschen übertrieben. Bin ich mit Elise? Will ich dir Elise? Kann ich auch helfen? Nö, schon gut. Na gut. Gut, sein Grund dafür, dass sie mir folgt. Nun ja, ich weiß nicht, wie ich es sagen soll, aber die Leute sagen, wenn du Hunger hast, ist so alles nicht herum. Sogar Pferde und Bäume und Felsbrocken und so. Einfach alles, nur einen riesen Bissen. Hauruck verschlingen. Hauruck verschlingen. War nicht schlecht. Und ihr folgt mir, um herauszufinden, ob das stimmt. Naja, du weißt echt, da hat mir einfach, ich gehe das auch mal auf den Grund. Oh, da war er gerade geknurrt. Das Bissen hier ist erwacht. Kneif, kneif. Knurr. Ui. Aber es gibt es nichts, außer dem Berg da drüben. Willst du den Berg verschlingen, Benny? Ich bin so aufgeregt, das wird toll. Er könnte auch dich verschlingen, Elise. Ich kann es auch zu enttäuschen, Milady Elise, aber ich esse keine Berge. Zumindest nicht seit dem Unfall. Dem Unfall? Welchen Unfall? Du sagst jetzt, du hast früher Berg gegessen? Was passiert, Benny? Benny, du musst mir sagen. Hä? Benny frisst Berge? WTF? Ja, okay. Takumi und Leo. Das sind, glaube ich, diejenigen, die sich eigentlich am wenigsten mögen, wa? Er freut auch kennenzulernen. Ja, klar, sind einfach mit der Schwester des anderen irgendwie verheiratet, aber ja, wir lernen es jetzt zum ersten Mal kennen. Nice to meet you und so. Ha! Wir werden keine Freunde. Was für ein Zufall, dachte genau das Gleiche. Einstellung. Wer ist? Ist der Tölpel? Tölpel. Bringt ihr das fertig? Schönen Tag noch. Unerträglich. Oh, das wird noch lustig. Wobei, viel gibt es hier nicht mehr zu tun hier. Okay, nochmal gucken. Privathauptquartier. Wie gewohnt, ja? Wir haben bald die großen Herzen erreicht. Yeah! Mit unserer Cousine. I know it's unlike me to ask, but please kiss me. That was memorable. Thank you, my love. Null Problemo. Camilla.
You're so cute. Thanks again for having me over, darling. Call me anytime. Ja, Camilla, wenn die jetzt schon so abgeht, wie geht's denn erst bei, oder würde sie wohl bei Herrschaft, naja, ihr wisst schon, wo ich mal gesagt habe, Herrschaft, da wird dann mit Camilla quasi mich vermählen, aber egal. Was habe ich sonst noch gemacht? Offscreen-mäßig, vor allem Sterbe ausgerüstet bei Elise und Sakura. Ich konnte eigentlich mehr sehr viel mit kaufen, natürlich wird mal zweimal Schwächung, da sehe ich gerade. Ganz toll. Ja, es hat einfach nicht mehr viel und deswegen, ja, war ein bisschen blöd, irgendwie was zu finden. Die Fluchroute, mein Gott. So. Sprecher Michael mit Camilla. Rang A immerhin. Ein dummer kleiner Michael. Ich meine natürlich Michael. Also davon, mal zu nachdenken. Nachdenken? Das weiß ich nun. Oh, wirklich? Wachsen behandelt, aber fallen mir wie ein verzogenes Kleinkind. Davon ehrlich. Camilla? Das von meinen Augen. Sieh auf die Karte. Was? Will sie wohl sonst aufbewahren? Ja gut, dazwischen hat es natürlich ein bisschen Platz, wa? Das ist der Kreise. Kein geplant. Was soll denn dazu sagen? Die Blumenwiese hier, ein lebendes Kunstwerk. Diese Kreise, Kristalle, also Informationen. Entspannende heiße Quellen, gar nicht weit von hier. Ernsthaft? Naturwunder. Das war schon seit Jahren. Das ist Zeit, Bruder. Harmlos. Wir werden sehen, ob es harmlos ist. Ach ja. Wir könnten mal gucken. Ups. Das wird hässlich. Oh my. Die wütende Rinka! Dann ist natürlich nichts passiert. Okay, wie bereits erwähnt, noch speichern und dann geht's endlich los hier mit dem Kapitel. Kapitel 26. Michael hat den Geist und Umrage besiegt und führt nun seine Armee zu Anankos. Niemand ist für das gewappnet, was in diesen Hallen geschehen wird. Also vermutlich doch, der Verräter wird sich endlich entlarven müssen. Die ganzen Nebenquests noch, die ganzen Königskinder etc. etc. Es sind noch viele. Wir werden es sehen. Jetzt erst einmal. Los geht's, Freunde. Kapitel 26. Valas König. Listen. Wir sind endlich da. Seid ihr alle bereit? Genau in dieser Tür befindet sich der Thronsaal. Yeah? Und darin finden wir wahrscheinlich den König von Valar. Here we go. Ja, er soll da drin sein. Everyone. Hört her, ich gehe zuerst hinein. What? Bist du Wahnsinns, Michael? Das ist der König von Valar, er ist sicher stark. Du glaubst nicht ernsthaft, dass du ihn allein besiegen kannst, oder? No. Nein, ich weiß, dass ich alle eure Hilfe brauche. Doch Barbaras sagt, dass Fire Emblem sei entscheidend, um Anankos zu besiegen. Beginne ich nicht mit einem Fire Emblem Schlag, könnt ihr ihn wohl nicht verletzen. Fire Emblem Schlag, was soll denn das sein? I see. Ich verstehe. Na gut. Wir bleiben aber direkt hinter dir. Thank you. Danke. Let's go. Lass uns gehen. Die Vereinigten Königskinder! Anankos, deine Zeit ist... was? Er ist nicht hier. Es ist überhaupt niemand. Was ist das für ein Face da im Hintergrund? Der Thronsaal ist leer. Wo ist dann... Was war das? Geht's euch allen gut? Was ist gerade passiert? Warum wurden die beiden nicht angegriffen? It can't be. Kann es sein, dass... Michael ist der... That can't be.
Ich kann es nicht fassen. Das kann einfach nicht sein. No. Nein, das ergibt Sinn. Sie sind Valiten. Sie sind Teil der valitischen Königsfamilie. Wollt ihr mich jetzt verarschen? Hä? Jetzt sollen wir... Gunther? Ich warn dich, Alter. Wieder Michael. Wir haben uns verraten. Oder nicht? Das kann nicht dein Ernst sein, Gunther. Was sagst du da? Verzeiht es zuzugeben, doch es scheint, die Lage meiner Intuition richtig. Ey, ich hab noch gesagt, bleib draußen, geht nicht rein, oder? Weil ich mit so einer Scheiße gerechnet habe. Was machen die? Ja, wir kommen mit und wir werden angegriffen. Die beiden nicht, Verräter. Nach Scarlets Mord vermutet ich einen Verräter unter uns. Aber ich dachte niemals, dass ihr beiden es wart. Impossible. Das ist Wahnsinn. Michael Nasur uns verraten? Abgesehen davon war Scarlet direkt hinter uns. Selbst wenn wir gewollt hätten, wir hätten sie gar nicht killen können. Das geht gar nicht. Gunther, erklär uns sofort, was du damit meinst. Of course. Natürlich, es gibt alles Sinn. Diese beiden taten alles, um die Königsfamilie Hoshidos und Noors zu versammeln. Sie brachen sie zusammen nach Vala, damit sie leicht beseitigen könnten. Das ist nicht wahr. Gunther, hör auf damit! This ends now. Also nur eine validische List. Will auch Michael uns verraten? No. Nein, das habe ich nicht. Oh, das ist nur ein brauchter Ritter von Chef. Jedes Mal, wenn man ein wichtiges Ereignis erlebt, steckt man sich eine Blume an. Hä? What? Wovon sprichst du? Ihr Anblick, bevor sie sprang mit ihrer angesteckten Blume. Warte mal. Imposter. Moment mal. Haben wir das überhaupt jemals verraten? Dass Scarlet vor dem Sprung die Blume angesteckt hat? Das haben wir doch seitdem wir unten gelandet sind gar keinem gesagt. Gunther? Diese beiden sind die Verräter. That's it. Ich will meine Freunde nie verraten. Du hast Unrecht. Das ist alles, was du zu sagen hast. Wieder auch Michael, Schmerz, dass er uns anlügt. Bitte lass uns einfach gut sein. Listen. Aber ich weiß, wer der echte Verräter ist. Ich war unsicher, aber jetzt weiß ich es. Ryoma, ich weiß, was Scarlet ein Gewissen hat. Wir wissen es alle, Freunde, oder? Das wäre jetzt eigentlich der perfekte Moment. Der perfekte Moment für einen Cliffhanger. Aber ernsthaft jetzt. Problem ist, gut, die Folge wäre eigentlich bald schon vorbei, 20 Minuten mäßig und so. Wäre eigentlich eine Option, wo ich sagen könnte, komm, sonst im Überlänge und so. Kann ich machen. Anderes Problem ist, ich habe nicht mehr so viel Zeit bis zu einer Parkgrenze. Erstens das andere ist, wir haben noch nicht so viel geschafft im Part, deswegen, wir lösen es direkt auf. What did you say? Was? Woher weißt du das? Ah. Plötzlich ein Tülo wieder, Michael? Dann lass uns mal hören. Scarlets Mörder. Es ist Gunther. Er hat es getan. Was? Es war Gunther? How disappointing. Wie enttäuschend. Aber Beschuldige zu beschuldigen. Habt ihr Beweise? Wieder auch Michael. Ihr könnt mit euren Lügen nicht verzweifelter klingen. No. Nur, dass ich nicht lüge. Erinnerst du dich noch an das, was du mir gesagt hast? Dass du dich an die Blume an Scarlets Brust vom Sprung Of erinnerst? course. Natürlich, und wenn schon. Well. Als wir Scarlets Körper fanden, hatte irgendjemand eine Blume gesehen? Jetzt, wo du das sagst. Nein, da war keine Blume. Yeah. Weil der Magieangriff, von dem sie mich rettete, weil der Magieangriff, vor dem sie mich rettete, die Blume verbrannt hat. Und sie hat die Blume erst angesteckt, kurz bevor wir an der Brücke sprangen. Sie und ich sprangen als Letzte, also sahen die Blumen als einzige ich und ihr Angreifer. It's over. Was sagst du nun, Gunther? You murdering fiend. Es ist sauber. Gunther, hast du Scarlet getötet? Antworte mir. Hä? Er ist Valas König? Er kommt da, das ist eigentlich von Anfang an offensichtlich, also ziemlich von Anfang an, wo wir Gunther im Kampf verloren haben, oder? Da, gut, er kam nachher immer wieder vor in Zwischensequenzen, okay, kann ja passieren, aber wir konnten ihm von Anfang an, konnten wir keine Beziehung aufbauen. Keine Gespräche, kein Ranganstieg, aber einfach immer, ja, ausgegraut, im Gegensatz zu Scarlet. Mit der hätten wir es tun können, aber der starb es da unbedingt. Deswegen dachte ich mir so, okay, Gunther, er muss dann noch zum Feind werden. Du weißt nur hier, war in Vermächtnissen Vermächtnissen Herrschaft ja nicht.
Gott, wie böse er einfach aussieht. Wie böse. Aber hey, Gunther war immer ein Schwächling, wa? Lass mich an, hat er überall 100 Punkte mehr drauf, oder wie? Exzellenter Gedankengang, Milord. Ihr habt mich ertappt. Ich denke, es ist wohl einen Ehrentitel nicht weiter vonnöten, Michael. Ich muss nicht weiter Respekt vorheucheln. Gunther, wie lange hast du uns belogen? I wonder. Du weißt nicht, wie schwer diese Frage genau zu beantworten ist. Die einfache Antwort ist, die ganze Zeit. Von Anfang an. Das heißt, er war auch schon in Herrschaft und Vermächtnis im Verräter? Aha, und Ankos Diener, direkter Diener war. Ja, gut. Why? Wieso das Ganze? Wieso verrätst du uns? Wieso hast du Skalle getötet? Das ist einfach. Ich mag dich nicht. Wow. Wow. Nee, ich meine, was kriegen wir sonst immer zu hören? Ja, ich will der Herrscher der Welt sein, ich bin böse, yeah. Und jetzt einfach mal so, ich mag dich nicht, Alter. Ja, das ist mal was Neues, das ist mal was Neues. Ich kann deinen Glauben an das Gute in jedem nicht ertragen. Ich habe entschieden, dir auch den letzten Hauch Unschuld zu entreißen. Das klingt jetzt im ganzen Zusammenhang mit Beziehungen und so weiter und Rang S, also gerade erfolgreich aufgebaut haben, mit den anderen Charakteren, schon ein bisschen... Alter! Ich kenne dich schon mein ganzes Leben lang, Gunther. Dein Verrat ist unfassbar. And it seems to have worked. Der Ausdruck in deinem Gesicht, Michael, so ganz ohne Hoffnung. Kannst du noch behaupten, dass du nie den glaubst, Michael? Kannst du das einem Verrat wirklich immer noch glauben? Yes. Natürlich. Sogar jetzt kann ich in mir den Glauben nicht finden, Gunther. Ich weiß auch, was ich sagen soll. Bist du nur so naiv oder einfach nur blöd? Blöd! Irgendwie beides. Well, Es bedeutet, meinen Freunden, meinen Verbündeten trauen zu können. Schließlich wirst du gerade nur von den Ankos manipuliert. Wenn ich etwas gelernt habe aus dem Kampf gegen Mutter, gegen Vater, ich glaube, ich kann ihn noch retten. Vergleich mich bloß mit diesen jämmerlichen Marionetten. Sie waren nicht mehr als zerbrechliche Überreste schon ewig toter Narren. Dieser Körper gehört an Ankos. Ich bin er und er ist ich. So ähnlich wie damals bei Garen, verstehst du? Ja, wo ist der Arsch I überhaupt? won't surrender. Ich werde nicht aufgeben! Ich werde darum kämpfen, deine Ware sich zurückzuholen, Gunther. Günther. Mit der Hilfe meiner Freunde werden wir diesen Krieg beenden. Let's fight together. Oh je, Frank. Kapitel 26. Oh, ist eine schöne Map. Vielleicht gerade mal. Mal Kukiluki, wa? Was? Was denn das? Angefangen. Alter! 15 Stärke, ja, leck mich am Arsch. Da muss ja Case ran. Gefriert Wasser hält Verstärkungen auf. Hä? Ja, toll, hier vielleicht. Ja, aber hier doch nicht. Hä? Okay, wir haben interessante Gegner hier. Denk mich am Arsch, ey. Viele Truhen, wenn du auch lustig. Wir waren laut da hinten. Gunther Erzritter. Hä? Verarschen? Was sind das für schwache Werte? Gut, die Stärke geht, die Fähigkeiten auch. Der hat einen Stab, was will denn damit? Lässt den laufenden Schlag besiegen, Verbündete wieder auferstehen. Ja, yeah, man, braucht sich fürs Finale, aber garantiert. Kriegerlanze. Zum Angreifen ist böse. Tomahawk. Stahlschwert. Das ist ja billig. Starke Gefährte. Wird der Hauptcharakter unterstützt. Bringt mir jetzt gar nichts. Drachenhaut. Verminderung ihrer Werte. Ja, super. Das kann ich meine Stäbe bei dem vergessen. Oh je, das wird immer ganz geil. Man sieht, ich habe Generäle und so. Also hier kommen die einfach so auf mich zu. Boom. Ich muss die irgendwie aufhalten. Ach du Scheiße. Ich kann aber 16 Leute mitnehmen. Ein Traum wird wahr. Naja, fast. Keaton und Kin fehlen immer noch, aber ich kann die beiden nicht mitnehmen. Sorry Leute, ich hätte die beiden gerne dabei gehabt, ich brauche die anderen alle. Ja, die sind jetzt alle schon miteinander Rang S und so weiter, wird richtig geil. 16 Charaktere, wie cool ist das denn endlich mal? Meine 16 stärksten Truppen
Das werden wir rocken, Freunde. Aber sowas von. Benny, der geht nach vorne. Der muss hier alles stoppen. Blocken stoppen. Du bist direkt dahinter. Azura geht mal hier hin. Camilla habe ich denn hier. Okay. Hinoka wäre hier. Gut. Krieg mal meine beiden nach vorne. Dann habe ich Takumi hier. Nee, da wäre Dominika das geil. Warte mal ganz kurz. Ich mache Ryoma und Senda an der Position. Dann Hinoka und Camilla da. Das sind meine äußeren Flanken, ja. Ich mache dann die Heiler. Okay. Was eigentlich Bullshit ist, wa? Wir müssen eigentlich hier hinten sein. Eigentlich war die Idee gar nicht mal so doof, wie es gerade hatte. Außer das hier jetzt. Na, mit Silas hier war. Ja, Leute, ich würde sagen, dass es eigentlich eine perfekte Ausgangssituation war. Boss besiegen, wie gewohnt. Jetzt verdammt viele Truhen hier. Haben natürlich keinen Truhenschlüssel, logischerweise. Die Frage ist, haben die mitunter noch welche? Die haben alle keine Fähigkeiten. Okay. Aber trotzdem relativ stark noch. Vielleicht Truhen erst am Schluss holen, wa? Ich habe garantiert keine Dinger, wa? So. Die mache ich ja später auch noch vorne, also sprich im nächsten Kapitel dann. Also sprich bevor wir Kapitel 27 starten und die ganzen Werte erhöhen. Ne, haben natürlich keine Schlüssel mehr. Jetzt können wir es echt gut gebrauchen, Freunde. Jetzt wäre perfekt, aber egal. Gespeichert habe ich. Normal von mir aus. Jo. Freunde, ich mache noch 1, 2 Züge. Kapitel 26. Gegen Gunther. Mit 16 Charakteren gegen 37 von ihm. Be careful. Vorsicht, Michael. Valitische Soldaten werden diesen Gewässern hier entsteigen. Wir sind Drachen benutzt, um sie aufzuhalten. Ach du Scheiße. Was passiert hier? Der Boden unter meinen Füßen glüht. Es ist angenehm und warm. Ich kenne dieses Gefühl. Es ist so, als ob Mutter mich in diesem Kampf zu beschützen versucht. Dieses warme Licht. Es kommt von unseren Feinden. Mutter, beschützt du uns? Unsere Mütter beschützen uns! Ja, Mann, Bann. Okay. 20 Heal, 40 mehr Bewegung. Okay, sehr gut. Coole Musik. So, erst einmal Animation wieder aus. Ja, sind normale Gegner und so weiter und das dauert noch länger. Oh je, oh je. Wie gehe ich da ein bisschen vor? War alle anlocken mit... Ja, man mag ihn natürlich mit Hinoka und Case. Die anderen eigentlich mit Benny und Sender und dann voll draufhauen. Ja, dafür sind zu viele. Ich weiß aber auch nicht, wie die reagieren, wa? Ob die einen automatisch kommen oder erst wenn ich sie anlocke, ob es solche gibt, die gar nicht kommen. Alter. Okay, hier schicken natürlich gar keine geflügelten Einheiten los, könnt ihr vergessen. So. Kommen aber trotzdem relativ weit. Ja, leg mich mal Arsch, ey. Oh, natürlich hat die Magie hier. Na gut, die haben nicht viel Magie, aber trotzdem, das wird Benny wehtun. Scheiße, was mache ich da? Na gut, die kommen garantiert nicht, ey. Da kann ich schon mal... Dass wir die Magier ankommen lassen? Das wäre eine Idee. Da kommt eh nicht so weit, wa? Silberachs hat zur Unterstützung, hä? Das könnte wehtun. Okay, dann schicke ich Hinoka mal alleine vor. Ja, ich muss Hinoka und Sender jetzt momentan irgendwie trennen.
Block die bitte mal da hinten ab. So, da wäre eigentlich Case perfekt, um die abzublocken. Defense dazu, ja, gut. Mit was greifen die an? Das ist eine grüne Magie, das ist rot, gegen grün nicht im Vorteil. Machen wir Schaken, warte, ein bisschen schwächen, so. Vermutlich greifen die, wie gesagt, so an. Verdammt viele Magie, da muss ich schon Case hinstellen. Liu ist hier aktuell in Sicherheit, war okidoki. Dann. Alter, muss ich echt gucken, wie ich das mache, ey. Silberschwert Eisenachs, es ist ein Held. Was gar nicht mal so schlecht ist. Wie der wird mich doppeln. Ja komm, der hält es locker aus. Mach einfach ein Schwert hin und gut ist. Doppelkeule. Jo. Ah, er hätte noch stärker machen können, ich trottel. Er wird zu schnell. So, ja, wir haben noch so einen Arsch mit Ohren. Ja, Silberschwert Donner, da muss man mit Magie kontern. Mal ganz kurz gucken. So, kann mich nicht doppeln. Ich stelle sie mal hier hin und sage hier eine Kombi. So. Soweit gar nicht mal so schlecht. Jetzt euch packe ich mal hier unten hin. Das ist sicher so schlecht. Kommen die überhaupt hier hin? Ja, die kommen hier hin, wa? Eventuell mal eine Idee, war ich schon mal Michael hin zum gucken, was das viel überhaupt bringt. Das Feld irgendwie einen Vorteil geben würde. Theoretisch zumindest. So, du gehst mal hier rüber. Was Sender macht, ist eine andere Preisfrage. So, ich wollte eigentlich verstärken hier, wa? Ja, komm. Ja, muss doch sein, weil ist mir zu gefährlich, die da alleine hinzustellen. Muss ich mal sagen. Ist trotzdem der, wa? Da stelle ich eigentlich Takumi nur ungern hin. Ja, schon eher. Doch, bin ich noch zum Backuppen? Und dann kann ich sowieso nur einmal angreifen. Silberschwert bringt nichts mit dem Donner, ist zu schwach, damit auch kann man es ausrichten. Ich bin gespannt, Freunde. Wie erwartet, der kann überhaupt nichts. Mein Schild ist voll. Und sie kriegt mit der Doppelkeule, wie zu erwarten war. Das ist im Vergleich auch relativ viel. Eieiei, Karamba. Ja gut. Schild oben. Was mache ich hier? Weiter anlocken. Das ist aber gefährlich, ey. Da aber auch einen starken Verteidiger. Kann hier eh nur einmal angreifen, war der Arsch. Problem ist aber, wenn der kritet war, dreifache Crit-Chance, das tut mir im Fall sehr weh. Ja, weg wäre ich, toll. Ja.
Achso, die Felder kommen mit. Oh, sagt das gleich. Sagt das gleich, ey. Vielleicht sogar... Ja, hätte vielleicht sogar so versuchen können. Ich meine, theoretisch... Episch gegen episch, Crit gegen Crit-Chance. Ja, ist am Anfang des Parts, also ich kann es mal riskieren. Ich bin ja eh im Feld drin. Solange ich eben hier in der Nähe bin, das ist echt interessant. Das muss man merken. Oh, ich habe echt ein Problem. Ach du Scheiße. Bogentypisch, wo das Auge noch hinreicht. Nee. Ich muss ja trotzdem anlocken. Also Michael da. Speeden noch, wa? Speeden wäre eine Idee. Ich meine, so die Preisfrage wäre ja... Ja, das Magietyp, der kommt natürlich weit. Was war zu erwarten? Da muss man da irgendwie durchschlagen. Nee, es geht nicht anders, ich muss da hin. Ja, das grüne Feld, ich sehe es. Rettung und dann ihn da wegholen. Hält Verstärkungen auf. Da kommen wir doch langsam dafür, so das mal machen. Das kann auch schmelzen. Ja, schön zu wissen, dankeschön. Unterstütze ich euch mal ein bisschen Glück hier. Ja, okay, es tut mir zwar wirklich leid, aber ihr müsst unten ein bisschen was machen. Shake it, Baby, shake it! Wenn du noch gerne direkt killen könntest. Genau deswegen mit dem Schild. Wenn er schon mal weg gewesen war. So. Ja, vor allem würde ich sagen, schaut in der nächsten Folge weiter, dass ihr vonstatten gehen könnt. Es wird sicher spannend und wenn ich Pech habe, muss ich nochmal das eine oder andere neu anfangen, weil es wird heikel. Bis dahin, ciao zusammen.